müssen was unternehmen gegen den Drachen. Wir brauchen etwas, das die Magie einfängt. Zum Beispiel? Nun... Eine sehr schöne Arbeit. Handgeschnitztes Teakholz, ungefähr 50 Jahre alt. Die ist wunderschön. Heute weiß eigentlich kaum noch jemand irgendetwas über Puzzleboxen. Wozu braucht ihr sie? Einfach so. Wir mögen einfach gern Puzzle. Und auch Boxen. Also, wenn ich die Box mit einem Zauber belege, wird alles Magische, was ihr nahe kommt, hineingezogen und gefangen. Jedenfalls mit dem richtigen Zauberspruch. Keine Sorge, Mimi ist ein Genie. Zeig sie. Puzzlebox funktioniert. Weiß ich doch. Unsere Lehrerin ist da drin. Na, das ist doch mal eine gute Nachricht. Sie funktioniert doch nur bei magischen Kreaturen. Ihr habt wohl vergessen, das der Box zu sagen. Was macht ihr denn hier? Und wo ist Mrs. Trumbull? Sie ist zu spät zur Konferenz. Du musst versprechen, dass du nicht ausflippst. Was machst du denn? Nein, nein, Weilan, nicht! Nein! Oh, da bist du ja, Poseidon. Danke, dass Sie ihn gefunden haben. Sie nützt uns nichts. Wie Rita gesagt hat, zu gefährlich. Sie könnte jeden von uns einsaugen. Und was sollen wir jetzt mit ihr machen? Poseidon! Ist deine Frage damit beantwortet?